Teure Söder-Show. Steuergeld für Schafkopfkarten und Quietscheentchen. Die Söder-Show hat ihren Preis, und zwar für die Steuerzahler. Hunderttausende Euro gönnt sich der bayerische Ministerpräsident Markus Söder, CSU, allein für skurrile Werbeartikel, die an die Bürger verteilt werden. Darunter Baumwolltaschen, Aufkleber, Schafkopfkarten, Handdesinfektionsmittel, Minischirme, Leselupen, Mützen, Webcam-Cover, Trinkflaschen, Porzellantassen und Quietscheentchen. Das berichtet die Welt am Sonntag. Die Gesamtkosten für die Öffentlichkeitsarbeit der bayerischen Landesregierung im laufenden Jahr: 2,6 Millionen Euro. Söders NRW-Amtskollege Hendrik Wüst, CDU, hat 800.000 Euro weniger zur Verfügung. Die Höhe der Ausgaben ist brisant. Anfang Oktober wird in Bayern ein neuer Landtag gewählt. Markus Söder liegt mit seiner CSU derzeit in Umfragen bei rund 40%. Dazu kommt, für die Online-Auftritte der Bayern-Regierung wird der Steuerzahler zur Kasse gebeten. Spitzenreiter laut Bericht: das bayerische Wirtschaftsministerium mit 2,2 Millionen Euro für seine rund 26 Webauftritte in den vergangenen 4 Jahren. Söders Staatskanzlei gönnte sich 2021 über 200.000 Euro für ihre Social-Media-Kanäle, um den Ministerpräsidenten immer in Szene zu setzen. Auch der Betrieb der Webseiten bayern.de und welcomedahome.de schlug mit 133.000 Euro zu Buche. Die Wahlaufrufe für Europa-, Kommunal- und Bundestagswahl kosteten den Steuerzahler rund 1 Million Euro. Darin enthalten Anzeigen für den Großelterntag. Der von Söder ins Leben gerufene Gedenktag soll die Familie würdigen. Besonders bei Fotos greift der Bayern-Regent tief in die Steuerzahlertasche. Anfang des Monats kam heraus, dass Söders Regierung im vergangenen Jahr knapp 180.000 Euro für freie Fotografen ausgab. Dazu steht ein festangestellter Fotograf auf der Gehaltsliste. Söder verteidigt Ausgaben als Maßnahme gegen Fake News und für Bürgernähe. Söder ist vor allem auf Instagram aktiv, veröffentlichte dort über 5.800 Beiträge. Er zeigt dort Schnappschüsse aus seinem Alltag und Wahlkampfwerbung. Die Opposition kritisiert die Söder-Show auf Kosten der Steuerzahler heftig. UA schimpft SPD-Spitzenkandidat Florian von Brunn in der Welt am Sonntag. Mit den Millionen für ineffektive Eigenwerbung könnte man dringend benötigte Sozialwohnungen in Bayern fördern.